Hallo und herzlich willkommen bei der Firma Fast Tuning in München. Wir haben heute mal ein anderes Video für euch und zwar geht es um eine Problemlösung. Ihr seht ja hier diesen schönen, wundervollen neuen Audi A5 2 Liter Turbo. Der Kunde kam mit einem Problem zu uns und das versuchen wir jetzt mal zu lösen. Seid gespannt. Ihr habt ja nun gehört oder gesehen, was hier das Problem bei dem Auto ist. Und zwar klingt das Auto vom Werk wie ein Sack Sülze. So, und das beheben wir jetzt natürlich und das Ganze zeigen wir euch jetzt. So, um da mal vernünftigen Sound aus dem Audi A5 rauszubekommen, müssen wir natürlich erstmal die originale Abgasanlage komplett entfernen. Ab Katalysator. Weil das ist hier ein Modell, was noch kein OPF hat. Also nur Katalysator und dann geht es gleich weiter in die Dämpfer. Die originale Abgasanlage haben wir jetzt entfernt. Jetzt müssen wir natürlich die neue Abgasanlage von Bastuk verbauen. Die neue Abgasanlage hat 4 Rohre statt der serienmäßigen 2. Damit das natürlich dann auch drunter passt, muss hinten der Heckdiffuser gewechselt werden. Das bietet Bastuk natürlich passend dazu auch gleich mit an. Die Besonderheit ist, die Abgasanlage von Bastuk hat hier eine Auspuffklappe verbaut. Natürlich könnt ihr die Endrohre auch in anderen Farben haben, nicht nur in Chrom, wie Bastuk das anbietet. Wir bieten euch da Beschichtungen für die Endrohre in fast allen Farben an. Die Elektronik muss angeschlossen werden, dann haben wir hier einen Knopf zum Bedienen der Abgasanlage und zusätzlich eine Fernbedienung. Man kann jetzt hier super erkennen, was das Hauptproblem bei dem Auto war. Und zwar könnt ihr hier ja sehen, was werksmäßig bei dem Auto verbaut ist. Und zwar hinterm Ausgang, das heißt sprich hinterm Turbolader, hast du den fetten Katalysator. Dann hast du hier den Vorschalldämpfer, auch ein Riesenteil. Dann hast du einen Mittelschalldämpfer und noch 2 Endschalldämpfer. Das ist ja klar, dass da nichts rauskommt. Aber das ist halt die Politik von Audi, wenn man sich so ein teures Auto kauft, dass das alles schön leise sein muss vom Werk. Zum Glück haben wir das Problem ja mit Bastuk zusammen nun gelöst. Das sieht nicht nur viel schöner aus, sondern es klingt auch hammergeil. Und das zeigen wir euch jetzt. So, der Umbau ist fertig und jetzt hören wir uns natürlich erstmal an. Bastel Feuer frei! So ist nah an Serie mit geschlossener Klappe, ist schon ein bisschen brummiger, aber jetzt passt auf. Basti? So muss das! Mach nochmal Gas, Basti. Wenn einer von euch Lust auf so eine coole Abgasanlage von Bastuk hat, wir sind ja Bastuk-Händler und ihr könnt die Sachen gerne bei uns im Shop bestellen. Es gibt die Anlage natürlich auch für den A4. Das ist ja fast alles baugleich.
gibt halt nur Unterschiede zwischen Allrad und normalen Frontantrieb. Der Eddie blendet euch einfach mal unten den Link zu unserem Shop ein. Wenn ihr Bock drauf habt, könnt ihr die bei uns im Shop bestellen. Lieferzeit ist in der Regel 2 bis 3 Tage. So, ihr habt ja nun gesehen, was hier bei so einem Auto Feines möglich ist, wenn er vom Werk aus nicht klingt. Das haben wir ja nun mit Bassuk zusammen wirklich gut hingekriegt. Das Auto klingt genial. Und wenn ihr euch fragt, ob es so einen coolen Sound auch für einen Dieselmotor gibt, haben wir zufällig gerade noch ein anderes Kundenfahrzeug da, wo wir ein Active Sound System einbauen. Das zeige ich euch jetzt mal. Guck mal, Audi Q7 kriegt einen Active Sound von uns verbaut. Der Basti ist da schon am Schrauben. Wenn ihr euch fragt oder euch das noch nicht angehört habt, wie das klingt, findet ihr bei uns auf dem Kanal etliche Videos zum Thema Soundbooster. Guckt einfach mal bei uns in den Videos nach und da werdet ihr auf jeden Fall was finden. Und damit ihr kein Video mehr verpasst, ganz wichtig, lasst gerne ein Abo da. Wir freuen uns auf einen Daumen nach oben und drückt auf jeden Fall die Glocke und dann sehen wir uns nächsten Mittwoch wieder. Macht's gut.